wenn die Abendsonne im Häusermeer versinkt, der Tag in Blautönen altert und schließlich verstirbt, da merke ich, wie etwas zur Ruhe mich bringt und sich dunkel und friedlich um mein Denken bewirbt. Und dann zieht's mich raus ins vergebende Flüstern. Neben mir wedelt begeistert der Hund, die Baumkronen blähen sich wie riesige Nüstern. Erleuchtete Fenster tun Aufmerksamkeit kund. Sie vereinen mich mit der Welt, die sie schützen. Die Nebenstraßenautos verzichten auf Macht. Der Hund vertreibt Stille durch wichtige Pfützen. Die Laternen verunstalten das Make-up der Nacht. Sie zerpflücken die Schwärze in unscharfen Kegeln. Der Hund ist zu einer einzigen Nase mutiert, sein rauschhaftes Torkeln folgt keinerlei Regeln, während er gründlich die Skripte des Tages studiert. Die Zeit kümmert sich nicht um korrektes Vergehen. Nachts weiß sie, Genauigkeit führt nicht zum Glück. Sie trödelt und springt und bleibt manchmal stehen und zieht sich schließlich leise zurück. Geräusche stolpern aus dem Lokal gegenüber. Sie haben die Straße kurz in der Hand, skizzieren ihre Quelle und wehen vorüber und wissen schon nicht mehr, wer sie entsandt. Und ich weiß nicht mehr, was für Sorgen ich hatte. Die geduldigen Bäume rascheln mir Mut. Die Nacht packt meine Gedanken in Watte. Nur sie, ich und der Hund. Und alles ist gut.